haben Sie ihn denn gefunden? Gefunden? Ich glaube, hier liegt ein kleines Missverständnis vor. Wir sind hergekommen, weil uns eine Anzeige gegen einen Frank Lewinsky vorliegt. Oh, eine Frau wird entlassen. Und wann? Ich hole sie heute Abend ab. Die polizeiliche Abmeldung schicke ich dir dann zu. Es reicht, wenn du hier deine Rechnung bezahlst und verschwindest. Sonst noch Wünsche? Wenn die beiden heute Abend ausgehen, dann könnten wir es uns doch eigentlich hier gemütlich machen, oder? Hi, Schwester. Na, hast du mich vermisst? Oh nein, ich habe dich ganz und gar nicht vermisst. Ich habe nämlich auch ohne dich schon genug Probleme. Oh, mir bleibt auch wirklich gar nichts erspart. Ich dachte, du freust dich. Klar, ich freue mich. Ich freue mich auch, wenn die Polizei hier auftaucht und nach dir fragt. Die war nämlich hier und ich hatte keinen blassen Schimmer, wo du steckst. Also, wo warst du? Mit der Band unterwegs, aber ich meine, das wusstest du doch. Ja, das wusste ich. Ich wusste aber nicht, dass du schon wieder so einen Scheiß baust. Was denn für ein Scheiß? Ach komm, verarschen kann ich mich alleine, Frank, ja? Du hast es doch gemacht, stimmt's? Du hast in die Kasse gegriffen, wäre ja nicht das erste Mal. Hey, die Wahrheit. Ja. Klar. Super. Warum solltest du auch mal arbeiten für dein Geld, wo es doch anders so viel einfacher ist, stimmt's? Frank! Das ist einfach immer wieder der Hammer hier. Besser als jede Kinokulisse. Ja, nur leider werden durch diese Halle nie solche Typen wie Al Pacino schlendern. Naja, Henning von Anstetten fände ich auch schon ganz okay. Aber den habe ich hier schon lange nicht mehr gesehen. Nicht nur du. Der ist mit ziemlich viel Kohle auf und davon. Einfach abgehauen? Ja, und keiner weiß, wo er steckt. Warum ist er denn weg? Stress mit seinen Mädels, Probleme im Job. Also wenn er sich damals für mich entschieden hätte. Dann hätte er sich wahrscheinlich schon viel eher aus dem Staub gemacht. Du bist ja nur eifersüchtig, weil er nie an dir rumgebaggert hat. So ein Quatsch. Ich stehe nicht mehr auf solche gelackten Bubis. So ein richtiger Mann wie Al Pacino. Da könnte ich schwach werden. Al Pacino. Nur weil wir gerade im Paten waren. Seit wann stehst du überhaupt auf so südländische Typen? Ich hab's wahrscheinlich im Blut. Ach ja. Ich habe ja fast vergessen, dass du eine halbe Italienerin bist. Naja, man sieht sie ja auch nicht gerade an. Aber innerlich kann ich meine Herkunft nicht leugnen. Gerade in letzter Zeit muss ich immer öfter an meinen Vater denken. Weißt du eigentlich, wo der im Moment steckt? Nee, keinen blassen Schimmer. Muss blöd sein, so gar nichts über seinen Erzeuger zu wissen. Aber er ist bestimmt ein Wahnsinnstyp. Roberto. Der Name ist okay. Hast du wenigstens ein Foto von ihm? Nee, leider nicht. Barbara hat mir nie eins gezeigt. Angeblich hat sie alle verbrannt. Aber er sieht bestimmt toll aus. Groß, dunkel und total charmant. Wie Al Pacino eben. Al Pacino ist kleiner als du. Na, egal. Dann eben wie Robert De Niro. Der ist auch nicht viel größer. Aber er sieht bestimmt toll aus. Sonst hätte ihn Barbara noch nie geheiratet. Und genau so einen will ich auch. Dann würde ich mich mal langsam auf die Suche machen. Solche Typen wachsen nicht an Bäumen. Ich weiß. Und hoppla. Oh, ich wusste gar nicht, dass du so ein großartiger Tänzer bist. Naja, man tut, was man kann. Hm? Das habe ich gemerkt. So wie du dich bei dieser kleinen Rechtshänger als Tochter ins Zeug gelegt hast. Ich war nur höflich. Alles ganz harmlos. So harmlos kann es dann auch wieder nicht gewesen sein. Sonst wärst du ja damals nicht wegen ihr aus der Kanzlei geflogen. Ich scheine immer eine magische Anziehungskraft auf diese jungen Dinge auszuüben. Was dir nicht ganz unangenehm ist. Clarissa, ich stehe überhaupt nicht auf so junge Dinge. Wäre ich sonst mit dir zusammen? Soll ich das als Kompliment auffassen? Frauen mit Erfahrung sind mir viel lieber. Davon habe ich aber heute nichts gemerkt. Wenn mir das nochmal vorkommt, dann werde ich mich eben nach einem anderen Scheidungsanwalt umsehen müssen. Das darf ich natürlich nicht riskieren. Ich möchte dich nämlich noch behalten als Klientin und als Geliebte. Wenn das so ist, dann lass dir mal was einfallen. Nichts leichter als das. Ich meinte eigentlich eher,
Wegen Christoph und der Scheidung. Auch darüber können wir reden. Nebenan. Wenn du meinst. Da kommen mir irgendwie immer die besten Ideen. Und, wie stellst du dir das Ganze jetzt vor? Du musst die Kohle natürlich zurückgeben, hm? Das geht nicht mehr. Wieso geht das nicht mehr? Du willst mir doch nicht erzählen, dass du... Doch. Die Knete ist weg. Wie weg? Hast du sie verloren oder was? Nee. Ich habe alles ausgegeben. Gibt's doch nicht. Du hast 5000 Mäuse verballert? Und ich soll dir jetzt aus der Patsche helfen? Ja. Ich bin doch kein Krösus. Wo soll ich denn 5000 Mark hernehmen? Was laberst du denn dauernd von 5000 Eiern? Das ist doch die Summe, die du geklaut hast. Das waren genau... Ach, es waren nur 4.999. Da habe ich dir ja fast Unrecht getan. Hast du auch. Es waren genau 1200 Mark. Nicht mehr, nicht weniger. Und wieso erzählt dieser Bandmanager dann irgendwas von 5000 Mark? Was weiß ich denn? Wahrscheinlich hat er sich den Rest selber in die Tasche gesteckt. Also einer von euch erzählt doch Mist. Glaub mir. Ich habe wirklich nur 1200 Mark mitgenommen. Von dem Rest weiß ich gar nichts. Und wo ist das Geld jetzt? Ich habe mir ein Keyboard gekauft. Frank, ein Keyboard? Als ob es nichts Wichtigeres gäbe. Oh, ich habe genug gehört. Von mir aus kannst du heute Nacht in der Hängematte schlafen. Übrigens, selbst wenn es wirklich stimmt und du hast nur 1200 Mark geklaut, es wird dir eh kein Schwein glauben. Hm? Morgen. Morgen. Musst du heute nicht in die Redaktion? Nee, vielleicht gehe ich später. Und wann gedenkt die Starfotografin sich zu entscheiden, ob sie mal wieder einen Auftrag annimmt? Wenn die Starfotografin wach ist. Was haben sie dir denn angeboten? Ach Gott, ich soll so einen Chor fotografieren. Was spricht dagegen? Dass ich keinen Bock habe, Menschenmassen zu sortieren, um dann auf den Auslöser zu drücken. Außerdem bin ich nachher noch mit Sebastian verabredet. Na klar, so ein Kuschelstündchen am Nachmittag ist ja auch viel wichtiger, als ein bisschen Kohle zu verdienen. Ist es auch. Ach, und so ein Routinejob bringt mich künstlerisch auch nicht weiter. Ja, dich vielleicht nicht, aber dein Bankkonto. Ja, ich brauche einfach ein bisschen mehr Zeit für mich. Mhm. Und für Sebastian. Also, du, ich sag's dir ja wirklich ungern, aber deine Miete ist schon wieder seit Tagen fällig. Und in Anbetracht dessen wäre es vielleicht gar nicht so blöd, wenn du dich aufraffen könntest, die Sangesbrüder abzulichten. Und außerdem muss der Kühlschrank auch mal wieder aufgefüllt werden. Und zwar von dir. Okay, ich mache den Job. Sebastian kann ich ja auch später treffen. Du kannst ihn dir mitnehmen zum Einkaufen. Zum Tragen der Taschen zum Beispiel. Wird er auch bestimmt gerne tun. Dann macht er endlich mal was Sinnvolles. Alles ist sinnvoller, als einfach nur blöd in die Kamera zu grinsen. Guten Morgen zusammen. Morgen. Schade, dass der junge Mann uns nur besucht, wenn er Probleme hat. Das ist Frank, Sophies Bruder. Hi. Tina, setz dich doch. Nun bin ich aber mal gespannt. Frank hat bereits gestanden. Du wirst es wohl nie lernen. Es ist nicht so, wie du denkst. Erzähl mir bloß nicht, dass du die 5000 Mark auf der Straße gefunden hast. Er behauptet nur 1200 Mark geklaut zu haben. Und darüber soll ich mich nun freuen? Ehrlich? Ehrlich. Von dir das Wort ehrlich zu hören, das hat schon eine gewisse Komik. Und wenn es nun doch stimmt. Diebstahl bleibt Diebstahl. Wo hast du das Geld? Frank ist plötzlich musikalisch geworden und hat sich ein Keyboard dafür gekauft. Ein Keyboard. So ein Blödsinn. Doch, ehrlich. Ich kann's euch zeigen. Und wenn er nun doch die Wahrheit sagt, was die Summe angeht, meine ich. Das ändert nichts an der Tatsache, dass der Bandmanager ihn anzeigen wird. Ja, aber wenn nun dieser Manager gelogen hat. Ja, wir werden ihm kaum das Gegenteil beweisen können. So. Das ist es. Das gibst du sofort zurück. Nein, das kann ich nicht. Dir wird nichts anderes übrig bleiben, als deine Schulden zu bezahlen. Bitte, Fiona. Ich tue alles, was du willst, aber
Das Keyboard gebe ich nicht mehr her. Was willst du denn mit dem Ding? Ich werde Keyboarder. Stark. Ach, du hast ja nicht mehr alle Tassen im Schrank. Immerhin besser als Einbrecher, Gangster oder Dieb. Guten Tag, mein Name ist Gebhardt. Mark Gebhardt. Kathi? Ja. Ich meine, kennen wir uns? Oh, ich habe viel von dir gehört. So. Mhm. Von Frau von Anstetten. Ich bin nämlich Ihr Anwalt. Ich möchte etwas abgeben. Ist der Graf von Anstetten vielleicht da? Nein, aber kommen Sie doch erst mal rein. Vielleicht kann ich Ihnen ja weiterhelfen. Sie sehen gar nicht wie ein Rechtsanwalt aus. Und wie hat deiner Meinung nach ein Rechtsanwalt auszusehen? Naja, ich dachte immer, die wären eher etwas dröge. Und wie viele Anwälte hast du schon kennengelernt? Auf jeden Fall noch keinen so gut aussehenden wie Sie. Danke. Aber in meinem Job hilft mir mein Aussehen auch nicht unbedingt immer weiter. Vielleicht nicht im Job. Und woran hast du dabei gedacht? Ich könnte mir da so einige Gelegenheiten vorstellen. Bist du nicht noch ein bisschen jung dafür? Na, ich bin immerhin fast 16. Oh, Entschuldigung. Und verdammt hübsch für dein Alter. Finden Sie? Guten Tag, Frau von Starneck. Was machen Sie denn hier? Ich wollte das hier persönlich abgeben. Bitte schön. Es wäre nett, wenn Sie die Liste so schnell wie möglich erstellen könnten. Moment mal, was sind bewegliche Güter? Oh, das sind einfach alle Wertgegenstände. Meine Mandantin möchte einfach sicher sein, dass von dem gemeinsamen Vermögen vor der Aufteilung nichts beiseite gebracht wird. Dann richten Sie Ihrer Mandantin aus, dass sie mit dieser Aufstellung noch ein wenig warten muss. Das kann doch nicht so schwer sein. Oh doch, das ist sogar sehr schwer. Moment, Herr von Anstetten ist verreist. Aha, und wann kommt er wieder? Das geht Sie nichts an. Tja, das wär's dann wohl im Moment. Das sehe ich auch so. Wiedersehen, die Damen. Ja, es tut mir leid. Julia ist noch immer nicht da. Die kann sich bestimmt von ihren Chorknaben nicht losreißen. Macht doch nichts. Dann machen wir es uns eben hier gemütlich. Willst du auch einen Schluck? Ja, bitte. Hast du überhaupt Zeit? Klar, will ich doch immer. Ich bin mit meinem Job heute schon durch. Und? Wie läuft's so mit dir und Julia? Ich meine, alles im grünen Bereich? Ja, doch, eigentlich schon. Was heißt eigentlich? Nichts. Alles okay. Wir quatschen stundenlang, lachen über alles Mögliche. Aber? Naja, in einem Punkt, da läuft bisher noch nicht so viel, aber das... In welchem Punkt? Ja, komm, mir kannst du es doch erzählen. Naja, im Bett. Da könnte ein bisschen mehr passieren, aber das... Du meinst, ihr habt noch nicht miteinander... Aber sonst ist alles in Ordnung, wirklich. Julia ist echt... Ja, also habt ihr es oder habt ihr nicht? Julia ist wirklich super und der Rest wird sich mit der Zeit schon ergeben. Vielleicht. Wie meinst du das? Weißt du was? Komm, wir gehen kurz ein Bier trinken. In der Kneipe um die Ecke. Dann erzähle ich dir alles über Frauen im Allgemeinen. Und über meine Zwillingsschwester im ganz Speziellen. Und wenn Julia früher zurückkommt? Das glaube ich kaum. Um die Zeit steckt sie bestimmt im Verkehrsstau. Wir wollten dann noch einkaufen gehen. Das könnt ihr doch immer noch. Na gut, aber nur ein Bier. Clarissa und ihr Anwalt scheinen sich gesucht und gefunden zu haben. Das kann sich kein Mensch alleine ausdenken. Was denn? Sie verlangt doch tatsächlich durch ihren Anwalt, dass Christoph sämtliche Wertgegenstände auflistet. Mein Gott, das kann eine Ewigkeit dauern. Als wenn er nicht schon genug am Hals hätte. Wenn Clarissa das will, kann auch der Anwalt nichts dafür. Das war doch bestimmt seine Idee. Also, ich fand ihn sehr nett. Dieser Gebhardt arbeitet mit allen Tricks. Er hilft Clarissa, Christoph fertig zu machen. Und so einen lässt du noch ins Haus. Ich wollte doch nur höflich sein. Hätte ich ihn etwa vor der Tür warten lassen sollen? Ja. Ach, der macht doch auch nur seinen Job. Aber ich möchte nicht wissen, wie. Der wäre wahrscheinlich bei der Mafia besser aufgehoben als beim Deutschen Anwaltverein. Eine gewisse Ähnlichkeit mit Al Pacino hat er ja. Aber leider ist er nicht Al Pacino. Und wir sind nicht in Hollywood. Obwohl, manchmal glaube ich, ich bin im schlechten Film. Hi. Ja, endlich, da bist du ja. Ich habe mich schon gewundert, wo du bleibst. Hast du eine Ahnung, wo Sebastian steckt? Ich wollte mit ihm in die Stadt gehen. Ja, der war eben mal hier. Ich habe ihn mit Jan in der Küche quatschen hören. Dann sind die beiden, glaube ich, zusammen weggegangen. Jan und Sebastian. Ja, klar, warum nicht? Weil Jan Sebastian nicht ausstehen kann.
Jan sagt, das stimmt überhaupt nicht. Natürlich stimmt es, das weißt du doch wohl ganz genau. Oder hast du ihm diesen Schwachsinn etwa geglaubt? Also gut. Am Anfang war ich auch ein bisschen skeptisch. Aber ich habe mir noch mal Gedanken gemacht. Irgendwie passen die beiden doch ganz gut zusammen. Na prima. Wahrscheinlich sind sie gerade im Reisebüro und buchen eine Weltreise. Mein Gott, was hast du denn? Sei lieber froh darüber, dass die beiden sich ein bisschen angefreundet haben. Mhm. Soll ich einen Luftsprung machen? Jetzt stell dich doch nicht so an. Du regst dich auf, nur weil die beiden... Ich reg mich nicht auf. Ich find's noch total bescheuert, wenn Sebastian sich von Jan so einwickeln lässt. Julia, was ist denn mit dir los? Ist irgendwas beim Termin schiefgelaufen? Haben die Chorknaben nicht stillgestanden, als du abgedrückt hast? Zum Abdrücken ist es überhaupt nicht erst gekommen. Hast du den Auftrag doch nicht bekommen? Nee, Karin hat jemand anderen zu den Chorleuten geschickt. Ja, und du? Ich habe den ganzen Tag in der Agentur rumgesessen und auf einen neuen Auftrag gewartet. Umsonst. Ach Mensch. Sieht fast so aus, als wäre halt irgendwie nicht dein Tag. Nee, irgendwie nicht. Ach, sieh mal einer an. Der kleine Dieb ist wieder aufgetaucht. Guten Tag, Herr Sachwe. Tag. Nun lass mal rüberwachsen. Herr Sachwe, könnten wir uns nicht irgendwie einigen? Volle Kompromisse kommen für mich nicht in die Tüte. Ich will die 5000 Marker. Oder der junge Mann hier kriegt einen Haufen Ärger. 5000 Mark. Du tickst nicht mehr ganz dabei. Du weißt ganz genau, dass das nicht stimmt. Ich hab doch keinen Bock auf Diskussionen, Junge. Deine letzte Chance. Bevor ich die Bullen anrufe. Bevor hier irgendjemand die Polizei anruft, sollten wir vielleicht erst mal klären, wie viel Geld wirklich in der Kasse war. Was soll denn das? Ich weiß genau, was in der Kasse war. Das ist schließlich mein Job. Ach so, dann gibt es sicherlich auch irgendwelche Abrechnungen oder Belege, wenn Sie so ein gewissenhafter Buchhalter sind. Ich glaube nicht, dass dies dein Problem ist. Aber lassen wir doch die Polizei entscheiden. Herr Sachwe, lassen Sie uns doch vernünftig miteinander reden. Nichts lieber als das. Aber Frankie Boy und seiner Schwester scheint nicht klar zu sein, worum es hier geht. Ich will die 5000 Mäuse. Oder der Kleine da wandert in den Knast. Frank ist noch minderjährig. Um eine saftige Jugendstrafe wird er nicht herumkommen. Ich bleib so lange hier, bis die Polizei da ist, um ihn abzuholen. Also schön. Ich gebe Ihnen die 5000 Mark. Und Sie ziehen die Anzeige zurück. Fiona. Damit kann ich leben. Ich bin ja nicht nachtragend. So, ich hoffe, damit ist die Angelegenheit erledigt. Und hoffentlich ist dieser Scheck gedeckt. Dieses Arschloch. Frank. Du könntest dich wenigstens mal bedanken. Danke. Schon gut. Aber die 5000 Mark, die werden abgearbeitet. Stell dir vor, ich mach nichts an, die Türe auf und da steht er. Total mein Typ. Das gibt's doch nicht. Doch, ich dachte, ich bin im Kino. Und was hat er gesagt? Er hat mir Komplimente gemacht und er wollte mich gerade zum Essen einladen. Da ist Barbara aufgetaucht. So ein Scheiß. Ja, aber irgendwie werde ich ihn wiedersehen. Und wie willst du das anstellen? Nichts leichter als das. Hier seine Adresse. Und schau mal seine Unterschrift. Und seine Telefonnummer. Ach, ich würde ihn jetzt so gerne anrufen. Dann mach doch. Nein, du wirst jetzt da anrufen. Ach, du musst unbedingt mal seine Stimme hören. Okay, dann wollen wir mal. Gebhardt. Was sagst du? Total sexy, seine Stimme. Ach, nicht nur die Stimme. Und? Die Kneipe ist ja ganz okay, oder? Naja, bis auf den Drachen hinter dem Tresen. Dann gehen wir eben das nächste Mal in Sophies Kneipe. Also da passt bestimmt alles. Ach, du bist auch schon da? Hoffentlich stört's euch nicht. Wir dachten, du steckst im Stau, sonst wenn wir... Im Stau, soll das ein Witz sein? Solange wie ihr weg wart, kann überhaupt kein Stau dauern. Nicht mal zwischen Düsseldorf und Köln. Eigentlich wollten wir nur ein Bier trinken Und dann haben wir uns eben ein bisschen festgequatscht. Wo ist das Problem? Das Problem ist, dass wir eigentlich einkaufen gehen wollten. Aber euer Plauderstündchen war ja sicher wichtiger.
Ich hab dir deinen Sebastian doch halt zurückgebracht. Und wenn ihr euch ein bisschen beeilt, dann kommt ihr noch in den Supermarkt. Ist Nicole drüben? Na, ich werde mal nachsehen. Also, viel Spaß noch, ihr beiden. Tut mir leid. Kommt bestimmt nicht wieder vor. Ist schon in Ordnung. Ich finde es ja auch schön, wenn ihr beiden euch so gut versteht. Ich warte einfach nicht so lange gerne. Ich doch auch nicht. Deswegen finde ich es ja selber so bescheuert. Aber ich verspreche dir, ich mach's wieder gut. Ja? Am liebsten noch heute Abend. Dann lass dir mal was einfallen. Hab ich schon. Wie wär's, wenn ich dich zu einem super Abendessen zu mir einlade? Mit Wein und Musik und allem drum und dran? Eigentlich gar keine so schlechte Idee. Aber heute ist kein so guter Tag dafür. Warum nicht? Ach, ich wollte mal früh ins Bett gehen. Man ist wohl besser, wenn ich gleich fahre. Nein, so früh natürlich auch nicht. Wie wär's denn, wenn wir jetzt noch einkaufen gehen und dann noch ein Glas bei mir trinken? Gute Idee. Aber nur eins. Na, Kathi? Wie läufst denn so auf Friedenau? Ganz gut. Gestern ist da ein Anwalt aufgetaucht, hat was abgegeben. Fehlt euch Christoph denn gar nicht? Nein, eigentlich nicht. Aber der wird sich wundern, wenn er den Brief von diesem Gebhardt erhält. Was hat denn Barbara dazu gesagt? Die war stinkwütend. Außerdem war sie sauer, dass ich diesen Anwalt überhaupt reingelassen habe. Wieso sollst du ihn denn nicht reinlassen? Ja, eben. Habe ich auch gesagt. Der ist total nett. Kennst du ihn schon lange? Gebhardt? Ja. Frau von Anstetten, könnten Sie mal kurz auf die neuen Stoffproben schauen? Komme, bin gleich wieder da. Wo waren wir denn gleich nochmal? Ach ja, bei Friedenau. Ich glaube, ich gehe jetzt besser. Du willst sicherlich Feierabend machen. Tschüss. Ich rufe auf jeden Fall an. Gute Nacht. Na du? Du gehst schon? Julia ist heute nicht so gut drauf. Ich verstehe. Sollen wir vielleicht ein bisschen reden? Ja, na komm. Wer weiß, wann wir wieder Zeit dafür haben. Hm? Na gut. Ich muss morgen eh nicht so früh raus. Hier. Na, erzähl mal. Was ist denn mit Julia? Ach, ist wieder unser kleines Problem. Ich habe dir doch erzählt, dass es in einem Punkt noch nicht so gut bei uns läuft. Du meinst, weil sie nicht mit dir schlafen will? Ja, das habe ich befürchtet. Aber ich kann dich beruhigen, es hat nichts mit dir zu tun. Mit wem denn sonst? Ach, ich weiß nicht, ob ich dir das erklären kann. Versuch's einfach. Bitte. Aber du musst mir versprechen, mit niemandem darüber zu reden. Und das reicht nicht mit Julia. Ich schwöre. Also gut. Weißt du, Julia hat eine verdammt schwierige Beziehung hinter sich. Naja, Alex, ihr letzter Freund, der hat sie sowas von vereinnahmt, dass sie hat regelrecht Angst vor ihm gehabt. Wieso das denn? Hat er was getan? Alex hat Julia so fertig gemacht, dass Das was? Seit Julia mit ihm zusammen war, hat sie einfach... Was ist seitdem? Seitdem hat sie keinen Mann mehr an sich rangelassen.